Ich bin die Kesslin und das ist der Felix, also mein Bruder. Und was macht ihr hier? Wir kleppern an Ostern halt damit, weil die Kirchenglocken ja nicht klingeln, müssen wir das halt sozusagen erledigen. Und wie macht ihr das? Entweder mit Töpfen oder mit Kleppermaschinen. Ich heiße Ronja. Auch schon öfters geklappert oder? Ich klepper jetzt schon seit 4 oder 6 Jahren schon und das ist halt jetzt immer anders. Also ich finde das jetzt ein bisschen komisch in der Zeit, aber sonst ist es eigentlich ganz gut. Was genau ist komisch? Dass wir Abstand halten müssen und dass wir nicht zusammen durch das Dorf gehen können und am nächsten Tag einsammeln gehen können, Süßigkeiten und Geld, womit wir dann einen Ausflug machen. Ich bin der Justus und ich bin die Anna. Und was macht ihr hier? Wir kleppern, also wir machen das schon sehr lange. Ich länger wie die Anna und ja. Und was ist in diesem Jahr anders? Wir können halt nicht ins Dorf gehen mit unseren Freunden, weil normalerweise gehen wir immer mit unseren Freunden dann ins Dorf und dann kleppern wir immer zusammen und das geht halt dieses Jahr nicht. Und was ich auch schade finde, sind, dass wir keine Süßigkeiten bekommen. Auf die freue ich mich immer am meisten. Sondern wie müsst ihr das dieses Jahr machen? Dieses Jahr Einfach sollen vor die wir Haustür einfach vor die Haustür gehen und einfach alle, die in der Straße sind oder so, mit irgendwas, Rührlöffel, Kochtopf und rauskrach machen gehen. Wie heißt ihr? Ich heiße Leonie und das ist meine Schwester Claire. Was ist in diesem Jahr anders als sonst? Wegen dem Coronavirus können wir leider nur vor unserem eigenen Haus kleppern und nicht durch das Dorf gehen. Und wie ist das? Das ist anders, aber es macht auch Spaß. Und das heißt, wann trefft ihr euch jetzt und wann klappert ihr immer? Also heute Morgen um 8 Uhr waren wir auch schon hier kleppern und 12 halt Uhr. jetzt um 12 Uhr und heute Abend um 18 Uhr nochmal.